Agent in der Welt verloren, es ist nicht fair. Bayerische Wurzeln tief wie mein Herz so schwer. Bavarian Mom, YouTube, Likes und Abos steigern unsere Kraft. Gemeinsam stark in die Vision, Zeiten der Leidenschaft. Mit Sturmgewehr und Taktik ziehen wir in die Schlacht. Jeder Schritt durch die Ruinen wird sorgfältig bedacht. Alarm und Hinterhalt, nichts kann uns bestehen. In dieser Welt voller Chaos wird die Hoffnung neu entstehen. Agent Fate Wolzülen, immer cool und bereit. Hilfsbereit für alle und für 'n gute Zweck geweiht. YouTube, Likes und Abos steigern unsere Kraft. Gemeinsam stark in die Vision, Zeiten der Leidenschaft. Und mit Furcht und Zweifel durch die Dunkelheit gehen. Mit der Kraft des Clans können wir alles überstehen. Bavarian Maniacs immer Seite an Seite. Erfolg auf YouTube gibt uns Flügel und Weite. Bayern bleibt im Herzen, auch in dieser fremden Stadt. In die Vision finden wir, was die Seele braucht und hat. Jeder Like, jeder Comment bringt uns einen Schritt voran. In dieser Community sind wir zusammen stark als Mann. Agent Fate Wolzülen, immer cool und bereit. Hilfsbereit für alle und für 'n gute Zweck geweiht. YouTube, Likes und Abos steigern unsere Kraft. Gemeinsam stark in die Vision, Zeiten der Leidenschaft. So, servus und einen wunderschönen guten Morgen. Moin. Ah, der Michi is da. Servus. Servus. So, ich muss halbe Stunde aufnehmen. Und weil ich brauch, ja, brauch ein Video für mein nächstes Video. Aber wenn's wisst, ich brauch immer nur das scheiß Westen und ich werd im Summit drin umeinander hupfen. Zumindest mal eine halbe Stunde. Wenn du nicht magst, musst nicht. Mach ich allein. Und du hast gestern gestorben. Wie jetzt? Ja. Der zweite. Ja. Okay, kacke. Das kann man. Der ist aber schon wieder auf Level 23. Na ja, aber was, Level 2000 irgendwas gehabt. Und wie is gange, hänge geblieben? Nee. So ein dicker Boss bei Kopfgeld. Hat mich erschlagen. Ah, ja. Sie müssen einen Wolkenkratzer sichern. Das könnte dauern. Ach du Scheiße. Wir haben nichts vor. Ja, da hilft die ganze Rüstung nix, gell? Na, die darf in die Hand. Wart. Der hat mich, ich weiß nicht, ob dir das was sagt. Das eine Dings da, so. Das ist im Nebeneinsatz eigentlich. Normalerweise im Parkhaus das. Wo du da die Leiter runtergehst. Und dann so Turbinen und sowas rundrum sind. Ja, ja, ich weiß schon, das ist ein ganz geschissenes Ding, ist das. So, und der hat mit irgendwas geschmissen. Der hat irgendein Geschütz gehabt. Hier so eins von den Cleaners mit dem schwarzen Schaum. Da hab ich gedacht, gehst schnell in den Raum rein und heilst dich. Auf einmal kam der Dicke angerannt. Hat mich in die Leiter reingedrückt, dass ich nichts mehr machen konnte. Mein Schild zerkloppt. Konnte nicht mal Medikit ziehen, gar nicht. Boah, das ist bitter. Puh. Und dann lag ich da, der Hive will mich hochholen und der zerkloppt den Hive. Ja. Drei Schläge war er kaputt. Oh. Nee. Da hab ich zu Frankie gesagt, die dumme fette Sau hat mich grad getötet. Scheiße, wo ist Brösel? Ich nicht. Also. Hab ihn angeschrieben. Keine Ahnung. Keinen Bock. Naja. Keine Ahnung. So, ich würd jetzt gerne. Jetzt muss ich grad schauen, ob ich nicht doch noch irgendwas hab. Ui, das könnt gehen. Ah, das ich schon schauen. Auf alle Fälle besser als das, was ich anhab. Oder wieder einen Rang weniger. Muss ich den hernehmen? Ach ja. Brauchst immer noch den Rucksack für das Bild, oder was? Ja. Ich hab jetzt en La Vision, boah, fix. Derweilen hab ich jetzt mal La Vision, oder wie heißt der Scheiß da? Elektrik. Ja. Von Elektrik hab ich jetzt den an, aber bin ich nicht zufrieden damit. Hättest du dir bald so ein Armory gebaut? Ich hab nix, ich brauch erst so Dingens. Was brauchst du? Na, Materialien. Warte mal, ich schau mal, was bauen kann mittlerweile. Fertigungsstation. Rucksack. Und du meinst, Bellstone ist besser? Als wie, ich hätte mal Palisade. Nee. Hätte ich nicht gemacht, Palisade. Ja, aber Bellstone, das hat ja grad ein Mini, ah ja, die kann ich bauen. Ah, schauen wir mal. Besser wie nix. Und? Schaden durch kritische Treffer, Chance auf kritische Treffer. Scheiße, das passt alles. Fügt man an. Aber ich hab aufgerüttelt Talent. Ja, und da machst du Blutsauger drauf und alles gut. Ja, aber der hat ja Rüstung drauf. So, und dann baust du dir, ja, irgendeine gelbe Brust. Mit am besten Wyvernwear oder so. Mit Fertigkeitenschaden. Aber mit dem Talent Einschüchtern drauf. Das heißt, wenn deine Skills killen und du Bonusrüstung hast, solange wie du Bonusrüstung hast, ja, das war's ja, triggerst du Einschüchtern. Und das is eigentlich saustark. Wenn er mehr wie 7 Meter dran is, ja. Das geht grad 7 Meter Umkreis. Das hat damit nichts zu tun. Laut der deutschen Übersetzung. Nee, nee, nee. Das is Quatsch. Oh, stimmt aber. Das is totaler Quatsch. Mensch, du grüne dumme Larve, hau ab hier. Hier los. Ja. Wo kommst denn du her? Mensch, stand mir doch nicht immer vor der Funzel rum. Ja. So gut. Ach, das war ja noch eine Elite-Patrouille. Ach ja, die da. Dann könntest du dir ein anderes Set noch bauen. Zorn des Jägers, auch gut. Da kriegst du auch jedes Mal, wenn du killst, Bonus-Rüstung zurück. Wenn du vier Teile anhast. Na ja, das Ding hab ich. Ich meine jetzt aber auf Gelb. Ja, hab ich auch. Zorn des Jägers hab ich tatsächlich alles, was es so gibt. Okay. Aber hab ich alle die Teile. Ich hab sogar schon so ein Video drüber gemacht. Zorn des Jägers, so Techniker. Das ist so stark, da kannst du sogar legendär mitspielen. Ich weiß, da hab ich schon mit Frankie gemacht. Frankie spielt es gerne. Aber es ist schon auch gefährlich, weil du immer nah dran sein musst, weißt. Also so lustig ist es nicht, da musst du schon aufpassen. Aber es ist nice zum Spielen, das ist mal was anderes wieder. Mir geht das auf den Sack jetzt da, das haut nicht so hin, wie ich will. Ich muss jetzt den anlassen, was ich hab, und mal schauen, dass ich noch einen krieg. Das wird nix so. Der ist so nicht schlecht. Wenn du den Techniker nimmst, da hast du ja deine sechs Fertigkeitenränge. Nee, ich hab nur fünf drin. Ja, weil du Vernichten drin hast auf der Brust. Ich hab vier, fünf gelbe drin in dem Set. Fünf gelbe in dem Set. Und wenn du einen Techniker nimmst? Ich hab ja einen Techniker. Und mit dem Techniker hab ich fünf gelbe im Set. Eins, zwei, drei, vier und dann der Techniker fünf. Plus Pistole wär dann sechs. Sechs. Weil Brust und Holster ist rot. Weil ich wollt jetzt eigentlich, ich hab jetzt da Werte, ich hab 58 Chance, 207 Schaden durch. Also ich bin da eher auf Damage von der Waffe gegangen. Weil es ist noch nicht sicher, jetzt momentan spiel ich tatsächlich mit Geschütz und Drohne. Aber ich hätt halt gern, wenn ich jetzt nämlich, was weiß ich, ein anderes Holster, Spicaros Holster, aber das kann ich nicht umrollen. Ein Wyvern Wear noch dazu nimmt, dann machen zwar die Fertigkeiten mehr Schaden, aber von der Waffe geht. Picaros Holster kannst du umrollen. Auf Gelb. Du kannst nur keinen Waffenschaden drauf rollen. Auf Gelb kannst du das machen. Ernsthaft? Das hab ich noch nie probiert. Ja. Machen wir mal so eins ausziehen da von der Kiste. Auf Gelb kannst du das machen. Oder hab ich ens da, das war net. Da hab ich. Das is da. Piccolo, das is Gefahrenschutz. Ah, hab ich eh ens. Gelb kannst du's machen mit Fertigkeitenrang. Okay, dann probieren mer's mal so. Aber dann geht mer, was geht mer dann ab? Mal testen, was da rauskommt. Jetzt pass auf, Picasso is ja gelb, so. Da geht mer jetzt ab, wie viel? Jetzt hab ich 58 Chance und 180 Schaden. Ah ja, aber ich hab dafür en Fertigkeitsding mehr. Reicht aber, weil wenn du den Kondensator nimmst, holst du dir den Schaden ja zurück. Ja, ja. Ja, ich hab ja jetzt sowieso 15 % Waffenschaden, dann en Fertigkeitsrang und Chance auf kritische Treffer sind drauf. Auf den Picaros Holster. Und wenn ich jetzt die Handschuhe nemm und nemm statt die improvisierten Handschuhe, die von Gilagard? Nee, net Gilagard, wer is das? Petrov. Nee. Doch. Ja, Petrov. Dienstleister. Ah, Dienstleister, was net? Dienstleister würd ich nehmen. Wegen multiplikativen Rüstungsschaden. Hat schon recht gehabt, wo du's gesagt hast. Aber grad Kopfschussschaden drauf. Ich hab zwar Fertigkeitsrang drauf, aber nur mit Kopfschussschaden. Ich hab mal, dann nimm die GS, wo sind's dann? Wo hab ich keinen mehr? Scheibengleister. Jetzt nehmen wir mal die, was sind's denn? Mal die Pet, die. Aber mein Hirn steht noch, Alter. Dienstleisterhandschuhe, jetzt wart mal. Hab ich die eh im Inventar drin? Nee, hab ich net. Gut. Mal das raus und das rein. Heiß, heiß, heiß. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Das is sechs. Okay. Ja, so probier ich jetzt das mal. Piep, piep, piep. Haben uns alle lieb. Ja, andere Dingens. Zielgerichtete Beute brauch ich. Armory. Achso, ich hab Rucksack drin. Naja. Aktives Terminal entdeckt. Sag mal, machst du jetzt oder was? Level 23, 280.000 Rüstung. Oh. Ja, ich hab mir ja. Und renne nur mit Level 4er Items rum. Ich hab auf mein Level 4er Item. Ja, funktioniert net schlecht, das Set. So wie's is, ohne Dienstleister. Weil der kritische Schaden so hoch is, dass es wahrscheinlich ausgleicht. Nemm ich mal an. Weescht, wie hoch der Schaden da wäre? Wenn du jetzt beide drin hättst, Gebet des Fuchses und Dings. Dass es noch weiter rauf geht. Ja klar. Weil das ja multipliziert wird mit Dings. Mit dem Waffenschaden. Das ist ja richtig multiplikativ. Also, der Waffenschaden wird multipliziert, nicht addiert. Weil der Waffenschaden für der Kondensator wird addiert. Wenn du Schaden gegen Ungedeckte drin hast, wird er multipliziert. Das heißt, wenn jetzt die Dienstleister neiklatscht, müsst theoretisch gleich nochmal mehr Schaden haben. Also, ja, hast du die Gebet des Fuchses drin? Na ja, die hab ich schon drin. Ah, die hast du schon drin, okay. Überhaupt nicht. Arschen hier. Mehrere Gegner nähern sich. Das schon. Ja, da hab ich 100.000 mehr Schaden. Ungefähr so. Ja, aber es ist der 100.000 mehr ist ganze Menge. Na ja. Pro Schuss 500 Kaugummi bringt jetzt schon. Obwohl ich sechs gelbe hab. Warte mal. Eins, zwei, drei, vier, fünf und den ist sechs. Naja. Ich hab eben nur den falschen Rucksack noch. Hast du kei Birthstone gebaut? Nein, ich hab zu wenig Dings. Material. Birthstone. Ja, ja, Material hab ich zu wenig. Da stellst du Birthstone ein im Summit und bin ja grad dabei. Ich renn ja. Und farmst. Jetzt du. Lampe hier, die regt mich auf. Kann ich nicht umschubsen. Ausgerechnet die kann ich nicht umschubsen. Droppt net viel. Hier ist auf der Karte. Schau mal schnell nach, kannst nachschauen. Wo halt Armory is, Birthstone Armory oder Rucksack. von da. Nicht, warte. Systemfehlfunktion. System reaktiviert. System gedrosselt. System wieder online. Terminal zerstört. Kann gar nicht nachgucken. Geht nicht. Du kannst auch nachgucken. Ja, jetzt grad net, jetzt, wart mal, jetzt geht's dann. So, ich bin ja im Summit. Ich kann auf die andere Karte net zugreifen momentan, oder? Doch. Eigentlich schon. Nee. Soll ich umschalten? Kann ich net. Lobby, zurück nach DC, Karte schließen, Spieler. Ich kann net umschalten. Und ich hab keine zielgerichtete Beute. Pipapo. Auf Level 23 gibt's keine. So. So, Kontrollpunkte alle grün. Also is der heit erst verreckt, oder was? Was? Is der heit erst verreckt? Is der heit erst kaputt gange? Heute früh. Uah. Bei 5 rum. Boah, is schon wieder Level 23, sag ich doch. Hochrisikoziel erkannt. Okay. So, neues Projekt. 24. Ach nee, Level kann man noch warten. Nee, ich hab mir doch auch alles in die Kiste gepackt. Zum Waffen und so. Tja. Ich hoff, was das gefällt, dass das mit de improvisierten Handschuhe tatsächlich besser fundst. Dass das, wenn ich jetzt mehr kritischen Schaden zusammenbring, tatsächlich mehr Damage raushaut. Als wie jetzt mit de Handschuhe. Also mit de Dienstleisterhandschuhe. Muss ganz ehrlich sagen. Jetzt das nochmal nei und probier das nochmal. Da kommt's aber drauf an, was du für Gegner hast. Ich hab jetzt grad en Boss gehabt und der Boss is jetzt zager weggegangen, als wenn ich die improvisierten Handschuhe anhätt. Tatsächlich. Weil so schieß ich hin, der fallt um mit einem Magazin. Jetzt hab ich zwei braucht. Passt. Das kann man sich einbilden. Ich probier's jetzt einfach nochmal. Oh, jetzt hab ich zwei feindliche. Ungewöhnliche Typ. So. Hochrisikogegner nähert sich. Also machen wir noch Nebeneinsätze. Falls Brösel morgen Abend da ist und du auch da bist, kannst du sagen, morgen Abend komm ich nicht. Kommst du? Nee. Okay. Muss Mittwoch früh zum Doktor. Da muss ich 50 Kilometer fahren. Oha. Ein Spezialdoktor. Ja. Spezialist. Also von den Schadenszahlen her hab ich tatsächlich weniger. Na, hast du das Stacks richtig aufgebaut? Ja, jetzt grad eben schon. Na, ist ja klar, dass du weniger hast von den Schadenszahlen. Aber gefühlt geht's besser, ich weiß auch nicht. Na, weil du ja die Rüstung direkt angreifst und Schaden gegen Ungedeckte machst. Der Rüstungsschaden wird ja multipliziert. Also das heißt, die Rüstung ist schneller weg. Richtig, genau so. Und Schaden gegen Ungedeckte geht ja auf alles, geht ja auf Rüstung, geht auf Leben. Du hast die improvisierten, da kannst du ja Mods reinpacken, oder? War das nicht so? Mhm, genau. Und dadurch kommst du höher mit dem Schaden. Durch kritische Treffer. Ja, ich hab jetzt, wenn ich Dienstleister drin hab, 52 Schaden und 156 Schaden durch. Aber der Rucksack ist noch nicht ganz ausgerollt. Also normal müsst ich fast auf 55 Schade kommen. Und wenn ich jetzt die anderen drin hab, hab ich 58 oder 59 Schade und 180 Schaden. Und das, glaub ich, kennst dann schon. Das, glaub ich, gleicht sich fast aus. Weil, jetzt, pass auf, jetzt tu ich die anderen nei. Jetzt hab ich 58 Schade, 180 Schaden durch. Und 30 % mehr, das kennst dann schon. Dann lass ich die drinnen. Dann kann ich die Dienstleister-Handschuhe kaufen. Aber was machen deine Fertigkeiten? Na, Schaden, aber halt nicht so arg viel. Das Set hab ich jetzt so ausgelegt, dass es einfach nur, die Skills sind stark, aber wirken nur unterstützend. Am meisten Schaden mach ich mit der Waffen, weil ich bin keiner, wo in der Ecken sitzt und nur zuschaut. Weil für Techniker, dass ich mit Drohne und mit Geschützen Schaden mach, Do hab ich e extra Bild. Do brauchst nur sitzen und gucken und fertig. Und dann macht alles kaputt. Aber ich will ja selber spielen, ich will ja net nur zuschauen. Das will ich ja auch, deswegen, ich spiel. Wenn einer so e Ich-geh-auf-Nummer-sicher-Bild braucht, dann braucht er mit dem net spielen. Spiel so Sets gar nicht gerne. Was, welche? Die Volltechniker. Ja, wie Frankie oder so. Die spiel ich jetzt komplett nur bei Legendär teilweise. Was denn? Ja, ich schon. Nee. Stürmer. Ich hab gewechselt gehabt. Ja, das ist beim Techniker, der Stürmertechniker. Ja, ich bin also mit Frankie rein. Mit Techniker, weil wir unsere Builds testen wollten. Ab der Mitte halt, da hab ich gesagt, ich sage, ich wechsle. Hast du auch nicht lange ausgehalten. Ja, wenn's einem net liegt, dann. Wenn's einem nicht liegt. Absolut nicht. Dann kann ich das einstellen. Was hab ich jetzt da? Drei Stockwerke nur mit Handfeuerwaffe abschließen. Is a bissel blöd. Was ist? Ich hab da die Köpfe platzen lassen. Platz. Abtrünniger Agent entdeckt. Ja, abtrünniger Agent, is mir schlecht. Da glaub ich, tut jetzt doch Dienstleister nei, weil die mehr Rüstungsschaden machen. Ja, leck mich am Arsch, das is jetzt hart. Mit dem Set und Agents. Uha. Soll das hart sein? Das wird zach. Ach. Geht schon, ne? Feindliches Verbrennergeschütz entdeckt. Was mir nur bei dem Set nicht gefällt, ist, dass du mit der Kondensator die Stacks aufbauen musst. 40. Ah. Um einen richtigen Schaden rauszuholen. Ja. Feindliches Blenderglühwürmchen entdeckt. Na los, komm ran hier. Nein. Ja, ich hab's erledigt, wirst net glauben. Abtrünniger Agent eliminiert. Und? Mit Dienstleistern drin, oder? Jetzt hab ich Dienstleister drin gehabt, ja. Ja. Eben wegen der Rüstung. Weil die abartig Rüstung haben. Ja. Eben. Jetzt hab ich wieder so einen Scheiß gekriegt. Jetzt da. Palisade, Fertigkeitstempo, Kopfschussschaden und erhöhte Wachsamkeit. Mal knicken. So. Bleibst du mal stehen, du Klon. Ein Klon. Hier, der Imker. Bleib stehen jetzt. Das is ein scheiß Geschütz da, ja, und dann verreckt er, ne? Passt, aber das is noch gestanden. So. 24. Bunker gehen. So. Oh, voll die Agenten weggehauen, is ja net klar. Ich bin ein bissel stolz auf mich jetzt. So schlecht is das Set doch net. Nee. Wenn du mit Agenten fertig wirst, nee. Wie gesagt, ein Vollskill-Build is net. Da geht's stärker. Da sitzen sie ja rum. So. So ein bissel Munition. Ja, gucken wir mal im Bunker, was da abgeht. EMP-Störgerät in der Nähe entdeckt. Oh ja, genau. System unterbrochen. Boah, den Scheiß braucht ja wirklich keiner. Dann werde ich meine Projekte abgeben, alle. Wiederhergestellt. Auf Level 27 sein. Ich hab beide noch net gesehen, da den Typen. Jetzt? Ach komm, wieder falsch. Das is echt nur Countdown laufen, ne? Was willst du? Muss jetzt echt nur Countdown laufen. Ich mach jetzt erst die 15 Dinger da weg, fertig. Wenn du Countdown hast, du größere Chancen. Im Countdown. Ich hab im Countdown definitiv noch nix Gescheites gekriegt. Zwar en Haufen Loot, aber nur Scheiße. Das meiste hab ich tatsächlich alles vom Summit. Könne mer's einbeiten, aber ich sag, im Summit geht's langsamer, aber ich für meinen Teil krieg bessere Sachen. Das liegt einfach am Glück. Also. Ui, Exo. Cool. Ein Rucksack-Exo. Ein Tor. Ich hab keine Ahnung. Komm noch nicht zum Nachschauen. Liegt noch da rum. Ja, jetzt hab ich volle Stacks mit meinem, mit dem anderen, mit dem improvisierten Handschuh, da komm ich über 600. Am anderen schaff ich nur 500. Allerdings der Schaden auf Rüstung ist natürlich höher, ist logisch, ne? Aber durch das, dass der so hohe Schadenszahlen hat bei Chance oder Schaden durch kritische Treffer, gleicht das brutal aus. Ja klar, gleicht sich aus. Wenn man da was trifft. Ach, die hat ja eigentlich a Zielfernrohr, oder? Ja. Geht's mir leichter. So, was haben wir jetzt gekriegt, Schönes? Einen Ninja. Eine Ninja-Bike. Ach, du gehst wo, auf Rucksack oder was? Ja. Ja, hätte ich nicht gemacht. Na, warte mal, was hab ich eingestellt? Ich hätte, wenn du Birthstone fahren willst, hätte ich Birthstone eingestellt. Ja, probier mal halt einmal Birthstone. Weil, egal ob du Schrott kriegst oder nicht, du kriegst immer Birthstone-Materialien. Au! Geiselnahme in der Nähe. Dumme Trute. Wo ist der Schlüssel? Nicht doch. Ach, da sitzt einer. Alter, dich hab ich nicht gesehen. So. System deaktiviert. Halt dich bloß fern von mir! Was denn jetzt? Geht über die Kranke! Nice, einen Hund hat's zerlegt. Das ist schon klasse, weil die Hunde haut's ja brutal zusammen, gell? Mit dem. Das kennst du brutal, wenn du einen Techniker an hast. Da haut's die Black Tusk Köter da ganz schön weg. Ja. Durch die Ja, Fertigkeit, was er drin hat. Zusätzlich. Na, dadurch, dass, wenn du den, also gelevelt hast, Was hab ich jetzt da Ja, also, da kannst du ja machen hier. Auf Drohnen und Dings. Drohne und Dings. Mehr Dings wie Drohne. Ja, Drohne und Fertigkeit, also fertig und Helfer. Jo. So, jetzt hätt ich dann bald mal eine Stund beieinander für mein Videomaterial. Schad aa net. Was haben wir da? Cäsars Wache. Die hab ich aa noch nie gebraucht. Irgendwie. So, gefühlt. Was haben wir jetzt da? Keramik brauchen wir. Leveln geht da ganz hart da herein. Fokussiere Feuer. Over and out, Bro. Ja? Da is einer. Ja? Wo is jetzt der hingerannt? Der kommt jetzt gleich wieder von hinten. Da is er. Ja, schick deine Drohnen. War dein Fehler. Hau mir einen aufs Dach hier. Wer schießt hier da so? Da is er. Boah. Lebensfunktionen kritisch. War eng. Komm her, du kleine dumme Sau, du. Abwatsch, zack. Und jetzt? Da is er. Wer will noch mal, wer hat noch nicht? Da schau, der schleicht sich an, das, ich glaub, ich wusst, da is einer. Noch einer. So, jetzt. Checkpoint. Bzz, bzz, bzz. Und auf meiner Waffe hab ich Optimist drauf, also auf meiner Police M4. Wo? Wann? Jetzt gerade. Wow, kreativ. Servus, guten Morgen. Na, ich fahr noch net Auto, es verlagert sich halt ein bissel. Ich fahr noch net Auto. Ich spiel mich noch ein bissel. Willst Auto fahren? LKW meint er. Heut noch? Ja, ja, klar, heut noch. Ja, ich dachte, du musst daheim sein. Ja, hat sich gestern erledigt, bei meiner Frau wurde abgesagt gestern um 18 Uhr. Find ich auch ganz toll. Hat angerufen, dass er jetzt doch keinen Minijobler nimmt, sondern eher Teilzeit bräuchte. Und das fallt ihm ein, an Tag, da machen sie es zuerst aus und dann sagen sie ab. Das hat mir gestern gescheit gestunken. Was machst denn überhaupt du nur so spät wach, kreativ? Kann net sein. Die Leut schlafen net. Fahrstuhlmusik is immer geil. Schlaf wird überbewertet. Schlafen wird überbewertet, ja, definitiv. Sie versuchen mir immer einzureden. Ich hab mich vorhin Der Nachtschichthase, der Nachthase. Und du so rumhobbeln. Na, du bist der, der immer die Füße in der Höhe hat, gell? Ich hab mich vorhin von um 6 bis halb 8, anderthalb Stunden hingelegt und das war's. Von gestern an. Okay. Oder meine Zeit vergeut mit Schlafen. Wenn mein Hardcore noch nicht wieder auf 40 ist. Du spinnst ja, oder? Hä? Er kann net schlafen, weil der Hardcore kaputt is. Guck mal, jetzt wird auch gespannt, oder? Ab wann kannst du noch schlafen? Ab Level 100 oder so? Nee, wenn er wieder 40 ist, wenn er wieder 40, ach so, so. Wenn er wieder fit ist, dann kann ich schlafen. Ach ja. Der Nachtschichthase sitzt ja und schaut. Ja, Nachtschicht is was Feines, wenn's du en Tag drüber bist. Nee, aber der sitzt net in der Lagerhalle. Der macht irgendwas anderes. Also, gegen die Wand schießen hilft nix. Guck, guck. Wo seid ihr denn alle? Oh, was ist denn jetzt? Wieso kommen die jetzt hinter mir? Verdammte Kacke. So, fertig. Ich muss unbedingt mehr rauchen. Ja, Fertigkeiten sammelt. Ich tu nur das Bild testen, weil ich brauch Videomaterial. Aber nur für den Hintergrund und da ist das. Und einen Rucksack brauch ich auch noch. Wenn, den krieg ich's recht, wenn net, dann net. Aber ich kann keinen Countdown mehr sehen. Erstens krieg ich da nur Schrott. Zwar mehr, aber nur Schrott. Und jetzt da hab ich schon zugekriegt und da ich Solo spielen muss. Ey. Oh. Er schießt hier. Ah. Einmal. Kuckuck. Ich seh dich auch, aber jetzt bist du platt. Mach mal den da. Mach mal, Drohne, mach mal kaputt hier. Holt euch die scheiß Drohne. Haue, haue, haue. Ah. Zung. Oh. Den Bereich sichern. Jawohl, sichern. Oh, jetzt kommen sie aber, ja. Die scheiß Nachladerei geht mir auf den Zeiger. Und nu? Ja. Los, komm, Digga. Stich langsam mal die Scheibe kaputt. Ah, du bist drin und ich werd bezahlen. Nu schau, geht doch. Ist ja fast kinderleicht. So, was haben wir jetzt nur noch? Aha. Schlüssel bräucht ich auch noch irgendwo. Hab ich das Gefühl. So. Das ist schön für dich. Wo steht denn der blöde Panzer? Da ist er. Ja. So, Level 25. So, kann ich auch in meine Lagerbox gehen. Mein Zeug rausholen. Da is auch noch mal so ein Hündchen. Wo is jetzt meine Drohne hin? Da is ein Panzer. Bam, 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 Panzer. Ach, da sind wir aber beiseite. Hat sie aber zerlegt. Oh, fertig, ja. Schlüssel? Fragezeichen. War doch irgendwo da, oder? Nee. Auch nicht. Dann kommt er noch. Oder hab ich den schon? Keine Ahnung. Manchmal musst du auch noch mal zurücklaufen und dass der Schlüssel dann noch da liegt. Ich hab keinen Plan, ob ich ihn jetzt übersehen hab oder ob ich ihn schon hab. Ich glaub, der kommt erst. Ich stehe Wache. Sind sie denn alle? Das war's. Ja, so schlecht is das überhaupt gar net, das Set. Ich glaub, bei uns kannst fast alles spielen mit dem Ding. Ja. Aber für Legendär geht der Damage wahrscheinlich noch ein bissel ab. Wär aber zum Probieren. Ja, jetzt das Licht ausgemacht. Cool, jetzt seh ich gar nix. Ach, da. Ui, ah. Schon Level up? Nee, gell. Projekte im Theater. Aha. 200, ja, 287.000. Und 290.000 brauch ich. Aha, aha, aha. What the fuck, Knickknack? Ja. Na gut. Campus-Projekte sind mehr. So. Ja, los. Level up, los, komm. Los, los, los. Schmeiß mal das Ding da hin. Oh. Wer war das? Was? Wow. Wow, ich brenne. Scheiße. Ja, du leck mich doch. Bin schon 313 da. Ja, dann zock mit seinem Scheißding da. Jetzt kommt er schon wieder mit seinem Brandteil. Boah, weg, weg, weg. Ah, Scheiße. Kein Lebenszeichen bei Agent. Dich gekillt. Jetzt bin ich hängen geblieben. Mann. Kann jeder sagen. Platz aus, pui. Scheiß Black Tusk, Alter. Ach, da is er. Meine Nerven. So. Vorhin, das war Künstlerpech, echt. So, jetzt mag ich aber dann nimmer mit dem blöden Summit da. Court of Wanks. Hallo. Hello. Alles gut. Bin so blöderweise am Farmen. Net so interessant im Moment. Leg alle um, ja genau. Is gut. Zu spät noch wach. Bei mir is alles gut. Bei mir is immer alles gut. Bin so glücklich, mir scheint die Sonne aus dem Arsch. Nee, shit happens. So. Und nu? So, Mädels, probieren wir's nochmal. Wann bin ich fertig? Ah, 55, nochmal ein Stück weiter. Bild wieder weggekippt. Das is also Scheiß. Macht mer immer noch zu, gell, die Scheiße. Mitten unner Spielen geht der Bildschirm weg. Macht mer das Fenster zu. Michi, bist gestorben? Bin nicht gestorben, ich bin grad Also. dabei, mein Set auszurüsten. Hier. Ah, da bin ich gestorben, glaub ich, vorhin, oder? Mehrere Gegner nähern sich. Ei, ei, ei. Ich muss da meine Level 4er Items in die Kiste wieder packen. So, die hat se aber wegzerlegt jetzt. Oh, jetzt is mer d Händ eingeschlafen. Die krieg ich doch nicht wieder. Ich brauch en neie Stuhl. Ich rutsch mit dem Stuhl über unter den Tisch rein, das is unglaublich. Aber wirk ich dann so klein? Ich bin gar nicht so klein. Krieg ich doch nie wieder. Jeez. Die Teile. So. Da is der Schlüssel. Der is aber vorhin net da gelegen. Ja, das is es nämlich. Die haben den Ton rausgemacht, die Blödis. Echt jetzt? Stimmt, der hat's net flink gemacht. Gell? Ja, hat's net. Überall in jeder Mission, wo Schlüssel droppt, macht's immer Bing. Aber jetzt hab ich gestern noch, gestern war ich im Mediamarkt, weil ich mir so Actioncam angeschaut hab und Drohne und Zeug und was das alles so kostet. Und zufällig kommt mir der Schauer, gibt's das Spiel im Mediamarkt auf CD für 6,50. Wenn ich überlege, ich hab damals, ich glaub, 97 Euro plus nur ein paar, also über 100 Euro gezahlt für das Spiel. 100 hab ich bezahlt. Ah, das klang gar net, weil mir gleich, das haben wir gekauft gehabt. Ja gut, die Grundversion halt, ne? Hat die aber schon 90 Euro gekostet. Is das dämlich. Jetzt 6,50 oder 6,90, was kostet. Ja? Richtig. Ja gut, kann net ewig so viel teuer sein, weil is ja schon alt. Aber immer noch affengeil. Bestes Spiel, würd ich mal behaupten zu sagen. Ja. Mitsamt seinen ganzen Fehlern, was hat, is trotzdem besser wie so manch anderes. Also macht Laune. Irgendwie macht man auch net was anderes wie bei den anderen, aber es is anders aufgebaut. Ich find's besser. Jetzt, boah, der schmeißt schon wieder so sei scheiß Flaschen da. Is kein Fehler. Das Spiel hat keine Fehler. Logisch, nee. Hat's nicht. Ja. Woher denn auch? Alles gewollt. Das sind Features. Features. Ja. Salz in der Suppe nennt man das. Features. Features. Feature. Oh, feindlicher Leutnant entdeckt. So weit waren wir vorhin schon. Ja. Jetzt hab ich 303.000 Rüstung. Level 26. Was? 26. Was hab ich denn da überhaupt da wieder angezeigt? Am Manning Zoo. Bist du blöd oder was? Könnt ja eigentlich District machen, oder? Summit hab ich eh schon abgeschlossen. Bin schon so weit gerannt heut. Was haben wir da noch? Jefferson Plaza. Könnt ja eigentlich District machen. Was gibt's denn noch? District. Legendär Zoo, Abstieg. Abstieg. Abstieg? Was ist mit Abstieg? Können wir auch machen. Jetzt hab ich wieder net gedrückt. Ja, is ja nur noch District. Hochrisikoziel erkannt. Warum geht mei Buffen net? Okay, mei Geschütz will net schießen. Jetzt so. So. So, ich brauch erstmal Geld. Bereich sichern. Wo is denn noch einer? Da is noch. Oh. Ich brauch erstmal Geld. Ach. Es kann wieder dauern. Geld. So, jetzt. 2369 bin ich. Geil. Level. Sehr schön. Ich hab meinen Rucksack immer noch net. Geld hab ich schon noch 2 Millionen. Reicht nicht. Da geht's noch nauf, da. 2 Mille reicht nicht. Reicht das jetzt? Ja. Unglaublich. Unglaubliche Szene. Wahnsinn. Wird einfach nix. Ah ja, kaufen mal 100 Pistolen. So, da geht's aber zurück an die Lobby. Oder muss ich noch mal eins nauf? Geiselnahme in der Nähe erkannt. Wenn das Projekt abgeschlossen ist, machst nicht noch eins höher. Ach du Scheiße, jetzt wird's ernst! Ich schalte es aus! Jawohl! Keine Sicht! Greife alle Gegner an. Hättest du mal die ganzen Händler abgeklappert. Ja, das kommt auch noch. Das mach ich dann gleich. Agent anvisiert. Da. Das mach ich jetzt. Zack. Tot. Bäh. Bäh. So. Auf eurer Flanke! Gesetzt! Schießt auf die Stelle da! Feind hat einen erwischt! Du bist tot! Bin auf dem Weg. Jetzt uff einmal so viel Black Task daher. Komisch. EMP-Störgerät in der Nähe entdeckt. Hast mal uff die Schnelle 100.000 Credits gemacht? Kopfgeld gemacht, oder was? Kopfgeld gemacht. Nee. Na, bei den Kopfgeldern uff Level 26 kriegst du noch nicht. Ach so, stimmt. Und so viel kriegst du auch bei Kopfgeld nicht. Ich hab Pistolen gekauft mit meinem anderen Hardcore Age und hab's als Schrott markiert und in die Kiste geschmissen. Da bin ich mit meinem zweiten hin und hab den Schrott verkauft. Ja. Das ist das Gute, wenn du noch einen zweiten hast. Ich hab ja eigentlich drei. Aber der eine, der parkt auf Level 10. Anderen Account. Hast du Accounts oder was? Ja, mein Bruder hat meiner Nichte das Spiel gekauft und die spielt's nicht mehr. Und dann hieß es, der gibt einen Account her. 27.000, damit wir so was anfangen können jetzt. So, nemme mer das emol. Zusatz mag ich nimmer. Raus aus dem Dings. Den mach ich noch fertig. Shade-Technik entdeckt. Scheiße, eine Drohne! Sieht doch schon besser aus. 256.000 Rüstung. Feindliches Sturmgeschütz entdeckt. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Level 27 bin, wechsel ich auf die Ammo. Feindlichen Scharfschützenturm entdeckt. Lauf mit der Ammo schnell Russland Island, dann Kapitol und das war's. Bin ich auf 30. Und danach ist es ja nur noch 10 Level. Oh ja, die Rüstung sieht gut aus. Alles kleine Balken. Oh ja. Damage passt. Oh. Werde seitlich angegriffen! Lauft! Rüstung durch Kill krieg ich o 15 %. Bleib ja weg! Die blaue Rüstung geht gar nicht mehr weg, ey. Das Problem hab ich net. Gleich wieder ein, du Eule. Feindliches Blenderglühbirnchen entdeckt. Legen wir los! Lebensfunktionen kritisch. Hochrisikogegner nähert sich. Ach, nee. So, wir machen nicht weiter. Muss exzellente Eliminierung erfüllt, okay. Zwar noch eins höher und dann mal raus aus dem Summit, ja. Da ist er durch. Fortsetzen. So, have a break, have a Kit Kat. Oh ja. So, meine lieben Liebenden. Jetzt gehn mer Film schneiden. Das war's dabei mit meinem Stream. Demnächst in dem Semester, ne? So.